Heute wird gerutscht! Oder gelutscht. So, ihr Freunde, meine kleinen Masters, wir kommen zu einem neuen Video auf dem Kanal, Leute. Und heute spielen wir eine richtig geile kreativen Modus-Map, denn Sniper vs. Sliders. Freunde, heute habe ich mit dabei meine Freunde MBK und Mblue. Wir sind keine Freunde, falls du das denkst, kleiner Hund. Okay, Freunde, ich würde auch mal sagen, wir starten rein, wir spielen zwei Runden. Einmal Snipe-ich, einmal Slide-ich und dann schauen wir, wer gewonnen hat. Und Neustart und dann geht's los. Wir haben, glaube ich, fünf Minuten Timer und der Gewinner von den Gewinnern ist Gewinner. Du kriegst ein Euro per Payball von André. Oba, boah, boah, das geht nicht. So, ich spiele 8G Reiz, ich bin Sniper. Oh, das geht direkt los, ne? So, Freunde, das Ziel von den Sliders ist natürlich so viel wie Dings aufzumögeln. Und bam, Digga, in deine Fresse, André, Digga. In deine Fresse, André, in deine Fresse, André. So viel aufzumögeln wie mögeln. Ist so, weil mögeln ist gut. Ja, bis jetzt ist noch keiner gestorben, Digga. Digga, das ist übelst schwer. Mögel. Mögel. Ihr könnt auch sliden, ne? Also nicht nur so sliden, ihr kleinen Mögel. Ey, ich mach gerade Matrix-Emotion. Digga, warte, in die Fresse. Oh, cringe. Okay, Freunde, ich treffe ihn. In die Fresse. Cringe. Nachladen. Digga, was machst du, Mirkan, Junge? Guck mal, es sieht so behindert aus. Oh, mein Gott. Ich hab kassiert. Nein, André, down nice. Ich hab bis jetzt noch keinen gekillt. Warum hab ich bis jetzt noch keinen gekillt, Mann? Ey, ich schwör, das ist unnormal schwer, weil man slidet einfach mit. Ey, Mirkan, du das hier. Kennst du, dass, wenn ihr lacht und euer Mund ist zu, dann vibrieren die Zähne? Hä? Ja, und ein richtig ekliges Gefühl, ne? Unnormal, Digga. Wer, nicht verarscht, wer lacht mit Zähne? Äh, mit, äh, was? Wenn du so machst, hm, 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 hm. Mach mal deine Zähne. Ja, bei mir brennt gar nichts, Digga. Schneid, André. Oh, mein Gott. Ich hab einen getroffen. Warum ist der nicht One-Shot? Der schneid echt, Digga. Oh, Mann, das hält sie ja. Ich weiß. Der draußen oder was? Bruder, wenn dir bei dir schneid... Bruder, bei mir schneid mein, mein, mein Dings, mein Zimmer. Tschüss, André, sorry, gell? Hab ich gerade gefragt, ob man den draußen schneiden, Bruder. Ey, ich hab bis jetzt keinen getroffen. Halt die Schnauze jetzt. Ich glaub, ich hab am meisten Punkte. Hast du nicht. Hab ich auch nicht. Ambishwans? Ey, das kann nicht sein, ich war so... Okay, Mecca tot. Bei mir ist so... Matrix. X-T-Nator, Digga, er trickt uns alle aus. Jungs, alle auf X-T-Nator, er trickt uns. Oh, shit. Ich hab ihn. Äh, ein Kill, Jungs. Nice, oh, du mal. Jetzt mach noch einen Song. Einen Kill und einen, dann einen Song. Okay, ich mach. Okay, warte, wenn ich... Bleib mal stehen, Mecca. Mein Song für dich. Ich hab ihn nicht getroffen. So klar, Digga. Nein! Okay, der nächste, der jetzt gekillt wird, kriegt einen Song. Jetzt alle gleich unten auf K. Alle, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Bleib stehen, ich muss ihn killen, nicht andere türen. Keine Ahnung. Komm her, komm her. Ich hab mehr Punkte als Sniper, man sieht das. Bro, na klar. Ey, ich treff keinen, Bro. Ich bin der schlechteste Snipe, Digga. Freunde, falls ihr meine Streams kennt, ich bin der heftigste Snipe eigentlich. Ey, Bro, es ist so schwer, ne? Bleib stehen, bleib stehen, geh nicht rein. Ich will hier ein Song machen. Okay. Endgate, du bist okay. Ey, ich liebe dich, aber nicht von hinten. Yeah. Bitte, Jabbel, hol das Blitz von Hausen. Bitte, mach Autotune einfach. Mach einfach Autotune an. Jeder kriegt einen Song, komm, der will sterben. Tut dich. Na, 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 na. Tut dich, ich liebe deinen Arsch, ja. Okay, vielleicht bist du minderjährig. Aber das war nur Spaß, ja. Okay, der war unnummern schlecht. Okay, der war unnummern schlecht. Komm her, Digga, hinter dir flassert niemals. Zack. Oh, ich hab dich gehintet. 360, mach mal. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Digga, ich geh jetzt das linke Tor, und man guckt mal in die Emote, die ich die ganze Zeit mache. Keiner kann das. Oh, mein Gott, okay, das ist schwierig. Hater sagen, es ist geschummelt. Es ist geschummelt. Hater sagen, ich habe gar keine Hitter währenddessen. Ach, Digga, ihr seid so schmutz, Digga. Ihr seid so schmutz, Digga. Aber, ich sag euch ehrlich, ihr seid scheiße mit den Punkten, Digga. Wie hab ich mir gerade nicht getroffen, Freunde? You don't see me. Oh! Endgate, bist du schön? Ich war einfach auf der... Ich liebe deinen Schwung. Why, why? André, komm her, Digga. Forget pay-to-win, Digga. Komm. Es war so klar, Digga. Pay-to-win. Pray-to-win, Digga, erst mal, André, Digga. Hier, pay-to-win, Digga. Ihr habt noch 40 Sekunden, Freunde, by the way. Pray-to-win, Digga. Ich pray-to-win euer Gesicht. Digga, in die Fresse, Digga. Weißt du gleich, warum wir verlieren? Ah, nee. Machen wir das bei dir im Team. Digga, bei mir sind nur die Wildesten im Team. Das sagt dir ehrlich. Wir sind die wilden Kerle, so? Ja, wir sind die wilden Kerle. Eins, zwei, drei. Okay, ich bin der Marsch. Da oben. Die Zeit geht um. Guck mal in die Mode. Wo bist du? Ich guck, ich guck. Oh mein Gott, bitte. Äh, was? Können wir das zensieren, was wir gerade gerade einfach? Das ist einfach ... gesagt, Digga. Nein. Doch, hast du. Okay, Freunde, ich muss mal sagen. Sieg. Wir haben gewonnen. Die Sliper haben gewonnen. Okay, Freunde. Ich bin Sliper. Ich bin Runner. Das interessiert mich. Oh, ich bin mit mir kein Runner. Okay, Freunde, wie geht es rein? Wir machen Geheimtaktik. Okay, ich bin schon weg. Ich slide in André's DMs. André, ich slide da rein. Ich will. Ich gehe an dir vorbei. Komm, zieh. Wie soll man einen treffen, Digga? Das ist ja unmöglich. Alle Münzen sammeln, Freunde. Wie unmöglich, Digga. Ich hasse diesen Trick. Nein, mein Eis ist weggegangen. Oh mein Gott. Komm her, Oder, Mann. Wo bist du? Piss dich. Ich bin da. Hast du mich gekillt, du kleiner Hund? Nein, nein, nein. Okay, perfekt. Das ist die Hauptsache, Freunde. Egal, wir machen weiter. Alle Münzen einsammeln, Jungs. So und dann seitlich. Guck mal so. Wo bist du? Oh mein Gott. Okay, warte. Ich mache Hack-Emote. Was ist das für ein Ding? Warum geht ihr auf mich, Bruder? Warum seid ihr so? Geht mich niemals. Hack, Hack, umarm, Otto. Machst du dann Fikandellen oder was? Hä? Das heißt Bierhack, ne? Also das ist Bärenumarmung. Das heißt ja nicht nur Hack. Nein. Hack. Digga, Hack. Hackfleisch. Hackfleisch in meinem Mund. Ich liebe dich. Haltst du nicht? So wie ich spiele, spielt es auch richtig. Man muss leiden in den Map. Da kann man auch jemanden... Ja, und sterben dabei, ne? So spielt man es richtig, Digga. Dann schaut sie, wir haben immer noch mehr Punkte als ihr, Digga. Lass euch nicht killen, Freunde. Ich sag euch, sonst küsse ich euch. Das will niemanden. Okay, das wollt ihr echt nicht. Ist so. Recht aus Erfahrung. Community hasst diesen Trick. Einfach Kuss. Ja, und tanzt den mit Odoman. Nachher habt ihr Blut. Tschüss, Dixie. Und ihr kriegt Hack. Digga, ich treffe niemanden. I have a great time. Und tschüss, Digga. Let's go, Freunde. Wir sammeln alle Münzen auf. Wir müssen alle aufsammeln. Real Talk. Ich will hier keine Münzen mehr sehen. Was ist los, Becker? Was? Nein, das snipe mich. Warum geht ihr auf mich, ihr kleine Hunde? Verpisst euch. Ich weich alles aus. Ich bin Matrix sein Opa. Schlecht. Ciao. Ich kann nicht schießen, weil immer Leute vor mir gehen. Wie ist das? Bleibt einfach vorher im Spot, Anna. Die laufen hin und her. Der rutscht, Bro. Du rutschst doch selber. Das ist doch die Map, sein Onkel. Muck nicht. Ich schieße dich jetzt ab. Hast du mich getroffen? Nee. Aber das war eben anders. Aber wir haben mehr Punkte als du, Andre. Was willst du jetzt? Küsst meinen Schuh? Ja, Digga, hatten wir auch. Küsst meinen Schuh. Und ich bin beide Smile Runner. Also bin ich gar nicht in the vet, man. Ja, du bist ein Hund, Mann. Kannst du einmal Au-Au machen? Au-Au. Au-Au. Jetzt hast du gehundet. Es gibt auch ein... Jetzt hast du gehundet. Jetzt hast du gehundet, du Bell. Shitcrack. Er baut sich ein. Er baut sich ein, Digga. Er baut sich ein, Digga. Er ist drin. Und er kam. Sah und siegte. Odomar ist einfach der beste Freund. Ich sag euch ehrlich, ich hab alle Münzen gesammelt. Ohne mich wäre hier kein Win, Digga. Sag ich euch ehrlich. Deswegen CC, Odomar, PK, Andre, Y, T oder MBK. Junge, das ist so unsatisfying. Hey, warum leuchtest du? Will auch leuchten. Okay, Freunde. Konzentration. Ich guck mal an, Dreh, mit diesen Emotes. Richtig eklig. Ist unnormal eklig. Sniper hast du diesen Trick. Was ist hier? Hinten, Mann auf Foto, Mann. Kommt doch, wenn ihr Mann genug seid. Junge, Mann rutscht immer vor den Arsch von jemand anders, Digga. Ja? Warst du Emotes? Nein. Ich mach jetzt Emotes. Warte, ich weiß aber nicht welchen. Ich mach Dank. Komm her, Digga. Guck jetzt. Oh, okay. Ich hab jetzt gesagt, Digga. Cool, Mann. Cool. Du bist so cool, André. Das hat mir Spaß gemacht, Digga. Kleiner Hund. Okay, Freunde. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Halt dein Maul. Ich hab dich genau auf da. Dann seid ihr drauf. Warum gehst du auf mich, du kleiner Hund? Junge, ich hab dich getroffen. Dann warst du nicht mehr auf der Welt. Hä? Hä? Weißt du, was ich mein? Junge, das war 500-Meter-Schuss. Oh, ich seh ein, Digga. Er geht so an mir vorbei mit so. Er macht so. Ey, Digga. Ihr seid solche Hunde, Digga. Warum fokust ihr mich? Ich hab da euch, Digga. Das war knapp, Digga. Komm, wenn du kein Mann bist. Komm, wenn du kein Mann bist. Komm. Sprotch runter, wenn du kein Mann bist. Ey, das ist unfair. Ich leuchte. Nein, ich leuchte nicht. Nein, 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 nein. Hopps genommen. Hopps genommen. Twisting-Di. Goketa geht ganz weit auf mich, Digga. Goketa, du bist so ein Güero, Digga. Becker, wo bist du? Wir müssen den Trick des Lebens machen. Wo bist du? Welcher Trick? Du weißt schon welchen. Bleib oben stehen nachher. Warte. Wenn du oben bist. Bruder, Map-Sketchner, was warst du, Digga? Ah, ja, stimmt. Okay, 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 zieh, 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 zieh. Alle müssen einsammeln. Wir haben bloß was gewonnen. Mein Team hat gewonnen. Ich habe die ganze Runde gewonnen. Ich habe gewonnen, auch mit... Wir haben einfach gestorben von einem. Oh, geil. Ich hasse euch, Digga, Junge. Ich hasse euch, Digga. Ich hasse euch. Ja, Oto, man, du bist sieben Mal down gegangen. Danach der nächste dreimal. Das kann nicht sein. Doch. Das glaube ich nicht. Wenn man M drückt, hat man es gerade gesehen. Das glaube ich nicht. Ich will das jetzt sehen. Okay, ich bin sieben Mal gestorben, aber es ist okay, Freundes. Nalchen hat durchgespielt. Ich höre, Digga. Okay, Freunde, wenn euch das Video gefallen hat, lasst euch ein Like und ein Abonnent. Checkt auf jeden Fall bei den Jungs den Kanal ab, Freunde. Und vergesst nicht zu abonnieren, die Glocke zu aktivieren, dass ihr nichts mehr verpasst. Wir sind immer live. Ich, André, Mirkan auf YouTube. Wir checkt die auch ab. Wir sehen uns morgen bei einem neuen Video. 18 Uhr. Ciao.